archaisches Brummen hallt durch das Knappschaftskrankenhaus in Essen. 10 Männer und Frauen üben das Spiel mit dem Didgeridoo. Das traditionelle Blasinstrument der australischen Ureinwohner soll ihrer Schlafapnoe entgegenwirken. Eine Krankheit, bei der Betroffene während des Schlafes unter Atemstillständen leiden, hervorgerufen durch zu schlaffe Muskeln im Nasenrachenraum. Helmut Reichhardt, Pneumologe am Essener Knappschaftskrankenhaus. Die Schlafapnoe kann gefährlich sein, wenn die Atempausen so lange sind, dass es zu Sauerstoffmangelzuständen im Blut kommt. Und zum Teil sind das also ganz erhebliche Atempausen von 20, 30, 60, manchmal auch mehr Sekunden, wo wir normalerweise im Wachzustand in absolute Panik geraten würden. Permanente Müdigkeit, Bluthochdruck und Herz-Kreislauf-Erkrankungen können die Folge von Schlafapnoe sein. Beim Spiel mit dem Didgeridoo lernen die Teilnehmer mit der richtigen Atemtechnik ihre Rachen- und Zungenmuskulatur zu stärken. Studien belegen therapeutische Erfolge. Ob das auch bei anderen Blasinstrumenten wie Trompete oder Oboe funktioniert, ist wissenschaftlich nicht bewiesen. Mark Iwaskiewicz ist Didgeridoo-Lehrer. Bei einer Flöte hat man einen kleinen Schlitz, wo man einfach Luft hineinpustet. Das Didgeridoo ist 1000-mal so groß im Verhältnis, also kann mehr Schwingung erzeugen. Man spielt es mit vibrierenden Lippen an. Man hat mehr Möglichkeiten, Überklang mit Atemmuskulatur, dann zusätzlich nochmal Übungen zu machen, die halt sich förderlich auswirken im Bereich des Schlafapnoes. Der Didgeridoo-Kurs für Atemwegerkrankte am Essener Knappschaftskrankenhaus ist in Nordrhein-Westfalen einmalig. Er umfasst 4 Tage, jeweils 5 Stunden. Die Kosten von 340 € inklusive Instrument und Verpflegung werden nicht von den Krankenkassen übernommen. Die Teilnehmerin Erika Lomp hat Schlafapnoe und Asthma. Noch muss sie nachts eine Maske tragen, die die Atemaussetzer verhindert. Sie will irgendwann mal wieder ohne Maske schlafen können. Ich habe selbst schon festgestellt, dass durch diesen Kurs, und das soll ja auch das Ziel sein, dass mit der Atmung viel, viel besser geworden ist. Ich habe so als Asthmatiker auch so ein Gerät, mit dem ich das messen kann, und das ist richtig zahlenmäßig auch messbar. Es ist besser geworden. Andere im Kurs berichten, dass sie besser schlafen. Das setzt natürlich voraus, dass man auch übt. Zu Hause trainieren und durch eigene Motivation zu einem natürlichen Schlaf zurückfinden, das ist das Ziel. Zum Angebot gehören außerdem Stressmanagement, Bewegungs-, Entspannungs- und Gesangstherapien.